Jakarta versinkt buchstäblich im Meer. Bis zu 25 cm im Jahr sackt Indonesiens Hauptstadt ab. Grund ist vor allem die unkontrollierte Entnahme von Grundwasser. Neubauten und Wolkenkratzer verdichten den Boden. Dazu kommt der Klimawandel, der zu einem steigenden Meeresspiegel und mehr Wetterextremen führt. Bis 2050 könnte laut Experten ein Drittel der 10 Millionen Einwohnermetropole vom Meer verschlungen werden. Schon heute sind viele Gebiete nicht mehr bewohnbar. 1981 war der Bereich mit Wasser hier noch Land, wenn auch Feuchtland. Bei Flut wurde es vielleicht überspült, aber nur ein bisschen. Im Laufe der Jahre ist der Wasserpegel immer weiter angestiegen. Jakarta ist rasant gewachsen. Die Infrastruktur hielt nicht Schritt. Vor allem im Norden der Stadt fehlt es an Wasserleitungen. Sogar Gewerbe und Industrie müssen daher das Grundwasser anzapfen. 4 Meter liegen einige Bereiche der Stadt schon jetzt unter dem Meeresspiegel. Eine Mauer an der Küste soll das Wasser zurückhalten, doch sie ist nicht überall dicht. Das Wasser dringt von unten durch. Der Untergang scheint nicht aufzuhalten zu sein. Indonesiens Regierung zieht jetzt radikale Konsequenzen. Das Land soll eine neue Hauptstadt bekommen, auf der Insel Borneo.